Trag mi nìt ùff d'Éier. Es gìbbt nur einer, Mann, du weisch es. Also weisch du, de Meischter. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Gehe auf die nächste Kreuzung und mache Seite, als weiterhin in dieser Gegend zu wohnen. Hallo? Ja, kann ich Ihnen helfen? Ich bin hier wegen des Glücks. Ich würde gerne Hast hier gefunden einziehen. mit dem Cornflakes? Sind Sie allein? Nein, ich meine ja, ich bin ganz alleine und suche Ruhe und Frieden. Sind Genau, Sie nasse momentan Bröckle, ich oder waren Sie je ein Schwamm? Nein. Nein, auch kein Seestern. Ich bin ein durchschnittlicher, normaler und friedliebender. Oh, cuidado, bro. Ah, Bro. Ist gut geschlafen? Wo ist die Pferde? Die warten irgendwo im Sofa. Ja, Bro. Ah, Zwischen das Sofa ist doch muss der ich- Himmel auf Erden. Au! Ich habe sogar im Altersheim schon aufmerksame Leute gesehen. Ist gut geschlafen? Ja, unbequem gewesen. Was läuft, Jungs? Was sind wir am machen? Bro, ich kriege alles, aber egal, du hast gut geschlafen in dem Fall. Nigga chopped up on a Tuesday. While the club going up on a Tuesday. This is Doomsday, I can have Guadalupe. Gonna kill a squad, full of hit a squad, full of niggas that'll pull up, let it park on a nigga. Da leisiger machen, wir haben Fernsehen schauen. Wir haben Fernsehen schauen, könnt ihr leisiger machen? Normal, Mann. Das ist scheiße. Kennst du Bonnie und Clyde? Das ist gar nichts. Das ist gar nichts. Wer ist Bonnie? Wer ist Clyde? Oha. Paco und Faye. CJ. Ruhe. Ruhe, CJ. Bist jetzt mal ruhig, Kopf. Verdammt nochmal. Gut. Ah, du Scheißköter. Ruhe, hab ich gesagt. Kopf verflucht. CJ. Fertig. Da hinten liegt ein Kollege. Hast du aber auch gut gemacht. Hast du jetzt gut den Kratzer in meinem Auto gemacht? Blada. Nein, Bro, ist nicht. Nicht mal ein Neck. Alle zusammen. Guten Abend miteinander. Schön, dass man euch alle mal sieht. Ja, es sind nicht ganz alle, es fehlen ein paar. Ja, bei uns auch. Ja, Bill? Ja. Was habt ihr wollen? Wir sind nochmal gekommen wegen der Route. Ja. Da haben wir uns jetzt entschlossen, also die Abmachung haben wir ja nicht eingehalten. Wir haben euch eine Frist gegeben, es hat sich meines Wissens keiner bei uns gemeldet. Theoretisch wäre jetzt ein Krieg. Wir sind aber nochmal innerlich zu uns gegangen und haben überlegt und gedacht, der Krieg trifft keine Familie, weder uns noch euch. Also gehen wir wieder zurück zum Kompromiss mit den Routenteilen. Und wieso wollt ihr keinen Krieg? Schadet dem Geschäft. Was ist schadet am Geschäft? Ein Krieg. An eurem Geschäft? Ja, richtig. Oder was? Also ich würde sonst schnell übernehmen. Also, wie er gesagt hat, es ist eine Option noch Krieg gestanden. Da ich denke, wir beide vernünftige Fraktionen sind und alle erwachsen genug. Und es ja nicht immer direkt einen Krieg geben muss. Einfach unsere Ansicht. Okay, und wieso jetzt plötzlich so und vorher anders? Weil man sich alles nochmal durch den Kopf gehen lassen hat, mit allen ein bisschen geredet hat. Dann ist Also man es ist einfach ja zusammen so. zu dem Entschluss gekommen. Wir haben zuerst Krieg wollen, also vor allem meine Jungs wollten Krieg wollen. Ich war von Anfang an eher dagegen gewesen, weil ich diplomatisch eigentlich vorgehe. Und dann haben wir nochmal zusammengehockt und haben uns entschieden, wo ihr ja auch nicht keinen Krieg habt wollen, sozusagen, haben wir gesagt, okay, weißt du was, wir haben es mit allen Familien gut, warum sollten wir es mit der Kali auch nicht gut haben und eben vielleicht könnten wir sogar zusammen geschäfteln. Und dann haben wir gedacht, okay, machen wir das halt so. Ausser ihr wollt den Krieg, dann können wir den Krieg hier und jetzt starten, wenn ihr wollt. Wollen will ich nicht, aber bin krass, wenn wir am Anfang gekommen sind. Wir haben ein bisschen ein grosses Maul gehabt und jetzt ist mal so. Ja. Und kann das nicht sein, dass ihr keinen Krieg wollt wegen dem? Dass ihr euch vielleicht wegen dem noch einmal besser überlegt habt? Nein, das ist nicht der Fall. Also Wie dann gesagt, verstehe ich das richtig, ihr wollt lieber einen Kriegsvertrag, anstatt dass wir Nein, zusammen. nein, ich frage nur. Ich Nein, ich frage dich jetzt nochmal, willst du lieber einen Kriegsvertrag oder willst Nein, du eine das Partnerschaft mit uns eingehen? Nein, das nicht. Also. Aber ich wollte fragen, weißt du? Weil wenn ihr jetzt. Es geht nicht ums Geld. Ja, Wir sind keine logisch. Kinder, wir haben alle etwas im Kopf und wir haben es halt nochmal anders überlegt. Ja, logisch. Also, dann, wenn ihr die Option, die ich euch von Anfang an gesagt habe, machen, dass ihr die Hälfte, die wir an der Route gezahlt haben, uns gebt und dann nehmen wir einen Vertrag zusammen. Ja, wir würden es so machen. Wir gehen uns Und nicht können auf die zusammen Eier. die Route beschützen. Wir können zusammen die Route beschützen. Jeder, der drauf ist, der nicht unsere Arbeiter sind, die nicht eingetragen sind, weder bei uns, bei euch, die können wir eigentlich beidseitig ausnehmen, sozusagen. Ja, voll. Nein, das ist gut. Schön, sind ihr gekommen und danke euch. Merci gleichfalls. Ciao zusammen. Ciao zusammen. Ciao zusammen. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Ciao. Everywhere I go, all I ever seem to.